Hallo meine Süßen und willkommen zurück. Heute ist ein besonderer Anlass, denn heute ist die Work the World Tour in Berlin. Also Work the World ist ja eine von Voss Events organisierte, von einer amerikanischen Entertainment-Firma organisierte Tour, die mit Drag Race Girls bestückt wird, immer in verschiedenen Zusammensetzungen, immer mit verschiedenen Thematiken, und dann bereisen sie zusammen die Welt und machen in verschiedenen Städten Stopp. Heute in Berlin. Ich war da schon ein paar Mal. Ich muss sagen, es ist doll, die Mädels mal auf der Bühne zu sehen und zu sehen, was man mit viel Budget machen kann. Ne? Also die waren letztes Jahr in der Uber Arena und das ist auf so eine Riesenbühne und dann Rücklicht und Bauten und Rückprojektionen und Special Effects und was weiß ich, Tänzer, Costumes, crazy. Das ist schon immer geil. Am Ende des Tages kochen die dann auch nur mit Wasser, aber es ist trotzdem schön zu sehen, was der Production Value alles kann. Und wie gesagt, heute sind sie in Berlin. Das Thema ist dieses Mal Impersonation, also Celebrity Impersonation. Eine macht Marlene Dietrich, jemand anderes macht Beyoncé, glaube ich, und so. Also ja, mal schauen, ob die am Ende doch nur sich selber machen oder ob die tatsächlich Impersonation machen. Ich bin auf jeden Fall eingeladen. Ich darf eine ganze Menge Leute mitbringen und ich freue mich sehr. Und obwohl ich keinen Bock habe, da den ganzen Abend in Drag zu sitzen, weil Corsage tut weh, lange sitzen scheiße, habe ich total Bock, mich anzumalen. Ich habe gerade viel Spaß mit meinem Gesicht, weil irgendwie die Haut ist in Ordnung und es ist alles irgendwie tight genug und so. Und ich habe Bock auf Make-up. Also ja, vielleicht schminke ich mich nur für euch und schminke mich dann wieder ab und gehe zum Event. Vielleicht behalte ich es auch an, who knows. Ich habe tatsächlich noch keinen richtigen Look im Kopf. Also ich bin irgendwie unvorbereitet. Ich habe keinen festen Look im Kopf, auch weil wir heute eine kleine Challenge machen. Also ich challenge mich selber und ihr dürft mir dabei zugucken. Ich habe nämlich Unmengen an PR hier rumstehen, das mir geschickt worden ist. Nicht übertrieben, ne? Ich zeige mal, das ist jetzt hier ein Haufen, das sind die Boxen, dann haben wir Ditte hier, dann war ich heute nochmal, es sind gerade Press Days in Berlin. Jetzt habe ich heute noch eine Riesentüte von Bold PR bekommen. Es ist alles voller Produkte. Und ich habe gedacht, es wäre vielleicht ganz lustig, wenn wir den Drag-Look quasi bestimmen lassen von dem, was in diesen Boxen ist. Also es gibt Sachen, die werde ich so dazu pushen müssen. Ne? Also was weiß ich, mein Cover für den Bart, ne? den Paintstick, ohne den komme ich nicht aus. Und wahrscheinlich, also ich vermute mal, dass da jetzt kein Inglot Gel-Liner drin ist, mit dem ich mir einen großen Liner machen kann und so und Lashes und bla sowieso. Aber ich versuche mal, ich weiß nicht, was drin ist, ich versuche mal so weit zu kommen wie möglich mit allem, was da drin ist. Ich werde jetzt nicht jedes einzelne Produkt auspacken und euch in die Nase halten, dann sitzen wir hier übermorgen noch, because really it's a lot. Aber ich hole mal die Highlights raus und dann gucken wir zusammen. Das Schöne ist, es ist so viel Zeug, ich kann es auf gar keinen Fall selber alles benutzen. Manche Sachen sind sogar doppelt und es wäre natürlich total bescheuert, wenn ich jetzt beide für mich beanspruche. Also ja, wir machen ein kleines Giveaway, beziehungsweise ein großes Giveaway. Ich nehme hier mal alles raus, was entweder doppelt ist oder was ich schon ausprobiert habe, was ich auf gar keinen Fall im Kanal zeigen kann, was gar nicht zu mir passt oder so. Und packe daraus eine schöne große Kiste für euch, die könnt ihr gewinnen. So, und für das Giveaway, meine Süßen, ich werde jetzt noch nicht sagen, was hier drin ist. Das erfahrt ihr irgendwann im Laufe des Videos. Aber wir haben dieses Mal 2 Boxen, die ihr gewinnen könnt. Und um rauszufinden, was da drin ist, müsst ihr einfach weiter gucken. So, wir fangen jetzt mal an. Ich bin ein bisschen nervös, aber halt's Maul da draußen. Ich hoffe, hier ist alles drin, was ich brauche. Wir fangen an mit der ersten Box. Die steht hier auch schon am längsten. Morphe. Wir haben einmal das Setting Spray. Das ist gut, das ist einer der OGs zum Fixieren. Das werde ich auf jeden Fall benutzen. Das habe ich aber vorhin, glaube ich, auch noch mal irgendwo gesehen in kleiner. Dann könnte ich die große verlosen. Mal schauen. Wir haben ein Lipgloss, das lege ich mal raus. Drip Glass, Sundrops können wir brauchen. Die stellen wir schon mal weg. Der Rest kommt zur Seite. Bums, erste Kiste durch. Dann gehen wir weiter zu Mina. Ihr erinnert euch, ich habe in dem Morphe Byliner Video haben wir auch über die Mina Produkte gesprochen. Mit diesem coolen Puder. Das Pink für alle Skin Tones. Jetzt haben sie hier einen neuen Shade. 254. Und der hat sich, wenn man die PR-Karte liest, hat er sich binnen kürzester Zeit, während sie den anderen Ton promotet haben, hat der sich zu einem Fan-Favorite gemausert. Wir haben einmal einen Automatic Lip Pencil. Lip Liner ist schon mal gut, brauchen wir. Dann haben wir einen Longwear Lipstick, einen Lipstick und einen Lip Glow. Die Shade ist mir für Drag zu teerosig, zu muted. Für andere Sachen bestimmt gut. Die beiden mache ich mal in die Giveaway-Box. Diese Box, da haben sie mir einfach schon mal zweimal geschickt. Dasselbe Zeug ist drin.
Und es wäre natürlich total bescheuert, wenn ich jetzt beide für mich beanspruche. Und das versenden wir als ein gesondertes Ding. Ne? Das könnt ihr gesondert gewinnen. So, jetzt kommt Gender X Beauty. That's a lot. Wir haben ein 10-teiliges Pinselset. Okay, wir haben 3. Ich war so aufgeregt. Ich war nicht sicher, ob wir genug Eyeshadows haben. Ich hoffe, das sind Eyeshadows. Es sind Paletten. 9 Color Eyeshadow, 9 Color Eyeshadow, 6 Color Blush and Highlighter Palette. Gut. Und jetzt geht es hier an den großen Sack. Da sortiere ich schon mal alles aus, was ich nicht brauchen werde heute. Also UV-Schutz brauche ich heute nicht. Da kommt auf jeden Fall einer in die Box. Power Grip ist ein Primer für matte Haut. Wir haben Hydration. Thirst Burst Drops Holy Hydration von Elf Skin. Sensationell, weil brauchen wir. Paula's Choice The Plump and Glow Kit. Okay, das ist ein Peeler und ein Pro Collagen Plump Moisturizer. Auch super, können wir auch super benutzen. Geil. Dann haben wir Glow Reviver Lip Oil. 1, 2, 3. Noch 1? 4. Mehr Hydration. Face Cream. Holy Hydration Elf Face Cream. Elf Holy Hydration Make-up Melting Cleansing Balm. Ich liebe einen Make-up Melting Balm. What's that? Davon haben wir 3. Morphe Cheek Thrills. Das ist ein Multi-Finish Face Trio. Kennt ihr den Cheek Clapper von One Size? Oben ein Cream, in der Mitte ein Schimmer und unten ein matter Blush. Alles in einer Farbfamilie. It's exactly this. Aber haben wir nicht da. Insofern freue ich mich, dass wir die benutzen können. Bold loves Barbie Breakout, keep slaying. Thank you very much. Bold PR. Jetzt sind wir durch mit PR. Kurzer Recap. Also wir haben Moisture. Wir haben keine Braue. Wir haben keine Foundation. Wir haben Lidschatten. Wir haben keinen Concealer. Einen Lip Liner. Ich weiß nicht, ob der taugt, ob der das ist. Keine Mascara, kein Eyeliner. So yes, ich werde ein bisschen mixen und matchen müssen. Ohnehin. Was aber nicht schlimm ist. Wir haben ja genug Zeug hier rumstehen. Aber ja, das sind die Produkte. Und ich glaube, jetzt habe ich auch schon ein bisschen eine bessere Idee, was so die Farben angeht. Dann mache ich mir jetzt mal... Kontur war auch nicht dabei, ne? Nee. Naja. Dann mache ich mir jetzt mal... Ich rasiere mich mal. Und mache die Augenbrauen weg. Und dann sehen wir uns gleich wieder. Bis gleich. Guten Tag, da bin ich wieder. Jetzt lasst uns mal gucken, was wir hier haben. Wir haben Dewy Brightening Thirst Burst Drops von der Elf Holy Hydration Serie. Das ist Niacinamid und Hibiskuskomplex. Okay, und hier haben wir Face Cream with Hyaluronic Acid und Peptides. Wir nehmen auf jeden Fall erstmal die. Vielleicht nehmen wir auch beide. Wir nehmen beide. Überraschung. Wir nehmen erstmal die Drops. Niacinamid und Pink erinnert mich ein bisschen an die Glow Recipe Drops, die Niacinamid Drops, die Watermelon Dinger. Ne, das ist auch so ein pinkes Zeug mit viel Niacinamid. Fühlt sich gut an. Kein Geruch. Sehr gut. Und jetzt gehen wir gleich rüber mit dem anderen Dry Oily Combination Skin. Mir wurde gesagt, dass das ein Dupe sei für die Tatcha Water Cream. Ich habe beide noch nie benutzt, so I don't really know. Aber ich mag als ölige Maus, mag ich eine Creme, die aufgeht erstmal. Und die jetzt nicht super krass fettig ist, sondern eher mich mit Hydration versorgt, also mit Feuchtigkeit versorgt, ohne jetzt super fett auf der Haut zu liegen. Ich habe hier so einen größeren Klops mal rausgenommen. Fühlt sich gut an auf der Haut. Also die fühlt sich jetzt nicht fett, schmierig an oder rutschig, weil die zieht echt schnell ein. Auch kein Geruch, fühlt sich gut an auf der Haut, zieht schnell ein und ist nicht greasy. Naja, wir haben es jetzt drauf. Wir lassen uns überraschen, wie es funktioniert. Was wir nicht haben, ist ein Primer. Und ich habe ja doch gerne einen Primer im Gesicht, gerade auch bei Drag. Einfach für feine Fältchen, für Aknenarben und so, um das alles ein bisschen auszugleichen. Wir hatten zwar den Hydra Grip Matte Primer hier in der Kiste, aber ich würde jetzt erstmal ein bisschen Pore Filling machen wollen. Und zwar mit dieser Maus hier. Das ist von Trini London, der Blur Something. Da braucht man wirklich nur mini wenig. So eine kleine Menge. Aber die macht schon echt einen großen Unterschied. Also wenn man kein Konzept hat von Pore Filling oder Blurring, was das eigentlich heißt, dann kann man das bei diesem Produkt ganz gut sehen, wenn man es an sich selber ausprobiert. Ich glaube, hier über die Kamera übersetzt sich das nicht. Aber
wenn man mal nur so eine Seite von seinem eigenen Gesicht macht und dann guckt, was der Unterschied ist, ist ein toller Unterschied. Ich überlege, ob ich spaßeshalber auch mal ein bisschen was davon über die Braue mache, damit die so ein bisschen glatter aussieht. Maybe Famous Last Words, vielleicht kommt sie uns jetzt gleich entgegen in einem Stück. Aber vielleicht wird das dadurch ein bisschen smoother. Also besser gemacht habe ich, glaube ich, nichts. Ich weiß nicht, ob ich es schlimmer gemacht habe. Wir werden sehen. Ja, wie gesagt, für den Rest des Gesichtes nehme ich jetzt den Mattifying Primer. Nee, brauche ich nicht. Nehme einfach Tried and True. Nee. Ich neige dazu, bei Drag immer die gleichen Sachen machen zu wollen. Auch ein bisschen zwanghaft, weil ich natürlich immer will, dass es so gut wie möglich aussieht. Weil es auch mit meinem Alter zu tun hat und mit der Tatsache, dass, gerade wenn man mich in einem Drag Race-Kontext sieht, und das wird das ja heute sein, die Gefahr, dass ich sehr gejudged werde, auch immer sehr hoch ist. Ne? Dass die Leute sagen, guck mal, das ist hier die hat es moderiert und jetzt fallen der aber links die Augenbrauen runter. Weißt du Bescheid, hat sie nicht verdient. Also ja, es ist immer ein gewisser Druck dabei, gut auszusehen. Insofern bin ich versucht, einfach alles zu machen wie immer, damit es möglichst gut aussieht. Aber wir haben uns ja eine Challenge gesetzt, also werde ich dir jetzt auch folgen. Das heißt, ich nehme jetzt schnell mal den Elf Primer, den Hydra Matte, weil der war in der Tüte. Und dann benutzen wir den halt auch. Power Grip Matte Primer heißt der. Das Schöne an dem ist, da wo der einmal ist, bleibt der auch. Also da bewegt sich wirklich nichts mehr. Das ist wie Kleber. Wie so ein Pateks. Nicht wirklich Pore-Filling, aber zumindest Long-Wearing. Wir hatten in der Tüte keine Foundations, keine Concealer, keine Contour, doch Bronzer hatten wir, diese Bronzer Drops. Ich hoffe, die sind in meinem Shade. Das heißt, da kann ich jetzt tatsächlich, muss ich auch einfach das machen, wie ich es immer mache. Da machen wir es uns nicht komplizierter, als es sein muss. Ich werde die Stirn, ich fange ja von oben nach unten an, ich werde die Stirn machen mit der Anastasia Impeccable Foundation. Ich habe hier 1CR und 3CR. Ich bin irgendwo dazwischen. Das heißt, ich kann auch gleich ein bisschen highlighten und ein bisschen konturieren mit den Shades. Das machen wir jetzt einfach. Ich möchte gerne noch ein Highlight, ein dolleres, auf der Stirn. Da gehe ich hier rein mit den Hourglass Sticks. Das hier ist Alabaster. Jetzt ist mal Zeit, hier diesen Bronzing Drops auf den Zahn zu fühlen. Das ist Morphe Hotshot in der Farbe Fire Sign. Let's see. Ich habe ein bisschen Schiss. Es ist ein bisschen rot und ein bisschen dunkel. But I don't think it's horrible for me. Also, for daily life, not my shade. Aber für Drag funktioniert ganz gut sogar, würde ich sagen. Weiter geht's mit Augenbrauen. 4W, Kryolan Paint Stick. Alles andere macht hier keinen Sinn. Da brauchen wir einfach wirklich Full Coverage. Da brauchen wir auch ein Produkt, das gritty ist, das thick genug ist, um das alles abzudecken. Bin mir nicht so sicher, ob das mit dem Primer so eine gute Idee war auf der Augenbraue. Ich fühle, der hält es nicht so richtig heute. Ich glaube, die Augenbraue wird pink. And I think pink. Wow. Und da nehme ich in Ermangelung einer anderen Geschichte, nehme ich diese Palette von Mitchell und nehme auch diesen Spatula von Mitchell und nehme mir hier dieses, ich glaube, vielleicht mische ich die beiden. Sind das Geschwister? Also Geschwister sind sie, Zwillinge sind sie nicht, aber es ist close enough, dass ich jetzt erstmal weitermachen kann, indem ich jetzt die einmal mit Concealer ausschneide, ne, dass hier so diese diffuse, da ist es ja so ein bisschen verwischt, dass wir das ein bisschen klarer kriegen, die Form nochmal ein bisschen präzisieren können und es einfach ein bisschen aufräumen. Und dafür nehme ich One Size Concealer in Fair.
Ich werde jetzt mal gleich mit einem der Lidschatten schon mal in die Braue rein, um die quasi damit abzupudern. Das ist hier aus der Electric Aura, Gender X Beauty Electric Aura, haben wir diese 2 Pinktöne hier drin gehabt. Die sehen jetzt über die Kamera ganz schön muted aus. Wenn man die auf die Hand macht aber, werden die elektrischer. Also ja, ich gehe erstmal mit dem oberen rein, in der Hoffnung, dass es nicht zu dunkel wird. That's nice. Nice. Schön matt, schön pigmentiert. Intensiver als in der Palette, der Farbton. Und so kann ich auch nochmal schön die Shape nochmal schön nacharbeiten. Gehe ein bisschen mit dem dunkleren runter, der heißt House Heat. Und gehe hier unten nur an der unteren, an der unteren Naht quasi lang. Hätte ich lieber mal gelassen. No. So, jetzt pudere ich, bevor es noch schlimmer wird, bevor ich irgendwas anderes kaputt mache. One Size Translucent Ultimate Blur, was auch immer, wie sie heißt. Ihr wisst das schon. Machen wir jetzt einfach kurz mit dem Kimchi The Most Concealer in Weiß eine mini kleine Base am Auge. Ich will jetzt keine Eye Base noch extra benutzen, because there was nothing in the bag. Und Concealer haben wir jetzt eh schon rausgenommen. Also ne, ich rechne das als Gruppe. Concealer haben wir eh schon benutzt, müssen wir benutzen. Ich will jetzt nicht noch ein extra Produkt cheaten, indem ich jetzt noch eine Eye Base oder einen Eye Primer benutze. Das heißt, jetzt muss es ein Concealer sein. And I hope this will be fine. Lasst uns mal hier in die Paletten schauen, was wir haben an Farben. Also, das hier ist ein Silber. Das ist so ein Old Gold, Braungold. Die anderen brauche ich gar nicht testen, weil eigentlich suche ich ja ein mattes, helles Highlight für unter die Augenbraue. Und da war auch in der anderen Palette nichts drin. Das heißt, da müssen wir jetzt auch irgendwie cheaten. Kurz eine andere Palette genommen, nämlich hier unsere Freundin Alice. Da ist ein Weiß drin, was wir jetzt einfach nehmen. Entity heißt das. Bin sonst gar keine große Freundin davon, einen hellen Lidschatten aufs ganze Lid zu legen und dann erst drüber zu arbeiten. Aber da wir jetzt keine Eye Base drunter haben, will ich einfach auf Nummer sicher gehen. Und in diesem leichten Chaos wird mir das helfen, dass zumindest alles, was ich jetzt drüber lege, relativ ähnlich reagiert. Ne? Weil wir haben halt da unten drunter Kleber, wir haben Braunstruktur, wir haben jetzt diesen Concealer hier, den ich auf dem Auge noch nicht kenne. Ich weiß nicht, ob der sich da benimmt oder nicht. Insofern, es könnte halt auf jeden Fall schief gehen. Insofern werde ich jetzt mal, ja, habe ich da einen Eyeshadow drunter gelegt, damit ich ein bisschen mehr Kontrolle habe. Wir haben hier diesen Cyber Crush. Das dachte ich, ist eher so ein Peach. Das ist aber tatsächlich sowas Gemutetes, bisschen blaustichig. Ich hätte gerne was Peachiges. Vielleicht finden wir da was in der Blush-Palette. Ich mag einfach gerne Peach neben Pink. Yeah, wir nehmen den. Blusher sind natürlich viel weniger pigmentiert als Eyeshadows, meistens. Ich gehe hier Spotlight, gehe mit so einer großen Fluffy Brush rein und gucke einfach mal. Ach naja, schau mal an. Miss Blush hat auf jeden Fall Pigmentierung. Es ist mir noch nicht frisch genug. Ich hätte es gerne heller noch, aber es ist auf jeden Fall Acute Transition Shade. Also ich sag mal so, Marvin, thank you, weil funktioniert. Ne? Das ist jetzt einfach nur ein sauberer Pinsel, mit dem ich hier nochmal so ein bisschen das so in mein weißes Highlight hineinblende. Aber as you can see, it's working. Ich mache das gleich auf der anderen Seite. Also ich kann euch sagen, dass mit dem Blur Primer über dem Braunkleber war eine scheiß Idee, weil hier hängen überall Fäden runter. Und der Kleber sich löst. That's fantastic, dass ich diese tolle Idee hatte. Ich freue mich sehr für mich. Und ich freue mich für euch, dass ihr dabei sein könnt.
während mir hier der Arsch auf Grundeis geht, weil ich heute so raus muss. Wie spät ist es denn? Ja, das wird dann funktionieren müssen heute. Keine Zeit, das jetzt nochmal abzumachen. So, wir haben jetzt hier die Brush von Gender X Beauty aus der süßen Kollektion. Und da nehme ich mir jetzt die Lidschattenpalette. Wo ist sie? Und gucke mal, ob mir der dunklere Shade House Heat, ob mir das als tiefster Shade für meine Crease schon tief genug ist. It's not bad, actually. Also super schöner Shadow sowieso, aber auch guter Shade für, wofür ich ihn brauche, nämlich um meine Crease zu definieren. Und der Pinsel ist mega. Macht genau, was er soll. Schön soft, schön präzise. Trotzdem kann ich easy damit blenden, ohne dass er mir irgendwas unten drunter wegholt. Ist nicht zu fest, nicht zu cute. Und ich könnte natürlich mir jetzt viel mehr Mühe geben hier mit Blenden und mit Tiefe und mit Nennene. Aber ich habe in dem Moment, als ich gesehen habe, dass die Augenbraue sich löst, die Lust verloren, auf der Braue zu blenden. Weil ne, je mehr ich da hin und her bewege, umso mehr wird sich das lösen. Deswegen machen wir jetzt eher ein bisschen Malen nach Zahlen. Let's say that. So, jetzt nehmen wir das Schwarz hier aus der Electric Aura und den kleinen Pinsel, den wir hatten von Marvin. Dunkler gehen. Wenn eine Farbe schon am Pinsel ist, dunkler gehen ist immer kein Problem, nur heller geht natürlich nicht. Jetzt nehme ich mir so ein bisschen was und gehe nur minimal hier. Ich will das gar nicht zu dunkel machen. Ich brauche nur einen Tucken tiefer. Minimal hier nochmal durch die Crease. Das reicht mir schon. Wir machen jetzt tatsächlich einfach eine gekattete Crease hier und zwar in weiß. Das mache ich hier mit dem Kimchi Concealer wieder. Schneide mir die Crease aus und werde die dann mit weiß fixieren, mit so ein bisschen Peach oben drüber und dann den schwarzen Liner dagegen. Dann kriegt das gleich wieder so was frühlingshaft Saftiges. Das klingt immer schlimm. Ich mache jetzt schnell meinen Liner off camera, weil das habt ihr beim letzten Mal schon gesehen und wenn ihr das nicht gesehen habt, könnt ihr das in dem letzten Drag-Video gucken. Ich blende es hier kurz ein. Aber das müssen wir jetzt nicht nochmal gucken. Es sind Produkte, die nicht in PR waren. Das heißt, bis gleich. Eyeliner ist drauf. Ich habe jetzt, dadurch, dass hier natürlich noch Sachen runtergefallen sind, habe ich alles nochmal weggewischt. Dadurch ist jetzt hier natürlich auch ein bisschen von der ganzen Base Skin Prep weg. Deswegen habe ich jetzt hier nochmal, einfach weil es auf dem Tisch steht und weil wir es noch nicht benutzt haben, den Paula's Choice Pro Collagen Peptide Plumping Moisturizer ausgepackt. Diese Maus hier, das Original ist, glaube ich, größer. Und das schmieren wir uns jetzt da nochmal drunter. Fühlt sich super gut an auf der Haut. Nichts ist gleichmäßig heute. Nicht der Liner, der ist länger als der. Nicht die Braue, ich habe hier oben ein bisschen aufgefüllt, sie ist trotzdem uneven. It's fine. Sage ich mir selber, nicht euch. It'll be fine. Alles wird gut. Wir kleben gleich noch ein paar Steine drauf, dann sind sowieso immer alle abgelenkt vom Glitzern. Und es ist ja alles fein. Aber es ist fein. It'll be fine. Hör auf das zu sagen. So. Warte mal, wir haben hier noch Hydra Pro Glow von Kiko. Sublime Light Effect, all skin types. Let's try. Oh yes. She is shimmery. Hier so ein bisschen auf die High Points. Weil wir weder Concealer noch Foundation haben, bleibt alles beim Alten. Ich werde unterm Auge, glaube ich, highlighten mit dem Alabaster-Ton wieder hier von dem Hourglass Stick. Ich liebe einfach die Konsistenz so wahnsinnig. Ich sehe so viele Leute, die sich zuballern mit orangener Color Correction und dann einfach wirklich aussehen wie Ernie. Und es tut nicht Not, ne? Ihr müsst nur das, was hier an Blau da ist, korrekten. Mit genauso viel Orange. Also wenn ihr das Blau kaum sehen könnt, sollte das Orange auch sehr, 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 sehr soft sein. Ihr müsst wirklich nur aussehen wie Ernie, wenn ihr vorher ausgesehen habt wie das Krümelmonster, genauso blau.
Otherwise, you're doing too much. Ich werde jetzt die Bart-Area, da wo wirklich Stoppeln sind und Discoloration, da gehe ich mit meinem Paintstick drauf, mit meinem Krölein Paintstick in 4W. Und das blende ich jetzt aus. For a little bit of a softer thing. Mit der gleichen Foundation, die ich auf der Stirn benutzt habe. Und blende mir das dann quasi somit farblich und auch texturmäßig in den Rest meines Make-ups rein. Ne, weil es jetzt wieder das gleiche ist wie auf der Stirn. Und dadurch, dass ich stippele und nicht swirle, bleibt die Coverage auch da, wo ich sie platziert habe von dem Paintstick und wird nicht mit in den Rest komplett mit reingerührt. Bisschen Concealer will ich. Das ist der e.l.f. Hydrating Camo Concealer in der Farbe, ich glaube Medium Peach. Da mache ich hier nochmal so ein bisschen mehr Coverage. Hier ein bisschen Highlight. Yes. Da wir auch keine Kontur hatten, müssen wir auch da auf die altbewährten Tricks zurückgreifen. TV Paintstick in 10W. Jetzt nehmen wir ein paar von den Bronzing Drops. Einfach um da wieder ein bisschen Wärme ins Gesicht zu kriegen. Meine Fresse, das war viel. 2 Phasenpinsel und arbeite mir die da gut ein. Ich will nicht zu viel davon haben und die dann hier irgendwie rumverteilen müssen, sondern ich will nur ein bisschen Wärme. And it's doing that nicely. So, dann machen wir jetzt den Bart mal schnell weiß. Oder zumindest Skin Tone Adjacent. Mitchell irgendwas Palette. Color Case. Mische mir da so ein paar Hauttöne zusammen und ein bisschen was Helleres. Machen wir das hier auf diese Spoolie Brush, die auch schon vom letzten Mal noch das Zeug da dran hat. Und ziehe mir das einfach in den Bart. Der soll gar nicht komplett verschwinden, der soll nur nicht so prominent dunkel da sein. Jetzt kommen wir zu den Cream Blushes. Kind of excited about that. Ich liebe Cream Blushes. So, und wenn ihr mal schauen wollt, die sind so aufgebaut, ihr habt hier eine Klappe, darunter ist hier oben ein Cream Blush, dann haben wir hier einen Puder-Schimmerton in der gleichen Farbfamilie und hier unten das Ganze nochmal in matt. Also ihr habt 3 Formulas quasi, mit denen ihr dann arbeiten könnt. Nice. Pigment auch, okay. So, fangen wir an mit dem Pinkton. Nehme hier so einen Pinsel und nehme da so ein bisschen was raus. Die sind auf jeden Fall pigmentiert. Blend really nicely. Aber auch nicht so pigmentiert, dass es stressig wäre, dass man jetzt gleich denkt, um Gottes Willen, wo komme ich da nur hin mit dem ganzen Pigment? Aufbaubar auf jeden Fall. Aber halt auch nicht so, dass sie jetzt hier abkacken würden über dem ganzen Full-Coverage-Zeug, was ich im Gesicht habe. Ne, das ist ja auch geil. Jetzt will ich mal gucken, was der andere kann. Das ist Après-Ski und der hier heißt Cabana Club. Das ist, wie gesagt, so ein bisschen mehr auf der roten Seite. Also very cute. Very nice. Schöner Glow, schönes Finish. Mag ich sehr. Dann pudern wir jetzt. Und jetzt Puder-Time. Also Puder-Blush-Time. Auf die habe ich mich gefreut, weil, also gerade die 2 hier, aber vielleicht sogar auch solche Töne machen mich happy. Da bin ich jetzt gleich in besserer Laune. Ich gehe erstmal mit dem Peach-Ton rein, weil der kam jetzt bei den Cream Blushes kam der zu kurz. Oh, krass, ja, ich habe es schon fast wieder vergessen, aber die sind tatsächlich pigmentiert. Bisschen vorsichtig sein. But look how pretty. Und ich bin eine Freundin davon, Blush wirklich überall zu verteilen. Ich mag gerne, wenn am Kinn ein bisschen was ist, an der Nase was ist, an der Stirn. I just like a lot of blush.
So, jetzt gehen wir mit dem mittleren Ton rein, mit Pop Princess. Das ist dieser, der so ein bisschen mehr Peach Pinky ist. But we already have a lot of blush. Gott, sind die pigmentiert, meine Fresse. Uiuiui. In der Palette sind aber ja auch, wenn ihr euch erinnert, Highlighter-Shades. Und ich möchte... ich will sie eigentlich alle 3 benutzen. Very gay. Hi. Ich fange mit dem hellsten an. Hier vorne. Oh shit. Auch die sind wirklich pigmentiert. Ich trage nie so viel Highlighter. But it's happening. And also I'm not mad at it, because it's really pretty. Machen wir uns nichts vor. Das sieht gut aus. Ich brauche noch einen helleren Puder für unters Auge. Da haben wir nichts, deswegen gehe ich schnell was holen. Nehmen wir den Klassiker Shivering White von MAC. Wie gesagt, das gibt es momentan nicht zu kaufen. Ich weiß nicht, ob sie es nochmal zurückbringen. Für die Leute, die sowas Ähnliches suchen, gibt es den von One Size. Stage White, den gibt es in Deutschland nicht zu kaufen, muss man bestellen. Aber lohnt sich. One Size Puder sind mega gut. So, jetzt machen wir schnell ein Unterauge. Da machen wir jetzt gar nicht viel, sondern einfach nur das, was wir oben gemacht haben. Die gleichen Farben sollen sich dann nochmal wiederholen. Das heißt, ich nehme den dunkleren, also den helleren Pink Shade, ziehe mir den hier unterm Auge einmal lang und lasse das hier vorne so ein bisschen offen auslaufen. Ne, wo ich es hier definiert habe und dunkler und präziser, will ich es hier ein bisschen softer. Da kommen überall noch Lashes drauf, sowohl oben als auch unten. Ich gehe jetzt mit dem Eyeliner unter der Wimpernlinie lang. Immer das Gefühl, wenn man da was hinlegt, dann sehen die Lashes nicht aus, als würden die irgendwie auf der Haut schwimmen. Also die wir da ankleben, ne? Ist auch immer ein bisschen Sophia Loren, dieser zweiteilige Unterliner. Ich glaube, heute nennen die Kids das Turkish Delight. Back in the day war es einfach Sophia Loren. Ne, und ich arbeite mich davor. Ich fange ganz hauchdünn an und gehe dann langsam dicker, bis ich die Dicke habe, die ich will. Und so will ich's. Lashes. Wie ihr ja bestimmt schon gesehen habt, mag ich so eine stückige Unterwimper, die so immer so ein bisschen was Harlequin-Goth-mäßiges hat. Und dann kaufe ich gerne einfach so Lashes, die von vornherein schon so gebündelt sind, aber nicht so lang. Das sind eigentlich Lashes für oben. Aber ich habe immer die Hoffnung, dass wenn man die unten dran hält, dass sie dann perfekt sind. Meistens sind sie es nicht, dann muss man noch mal ein bisschen schneiden. Ich halte es jetzt erstmal an, um zu gucken, ob sie uns das vielleicht heute einfacher machen. Mit dieser, die ist neu, die habe ich noch nicht ausprobiert. Ich sag mal ja, wir machen das jetzt einfach. Eigentlich macht sie schon mehr oder weniger, was ich will. Eigentlich hätte ich es gerne ein bisschen weniger gleichmäßig. Ne, hier was Längeres, da eine Lücke, dann ne. Aber ich habe jetzt keinen Nerv auf das Geschnippele, deswegen lassen wir die so dran, wie sie ist. That's fine. Ganz ehrlich, wenn ich so abwinke und sage, that's fine, das sieht, glaube ich, von außen betrachtet so aus, als wäre es mir egal. It's not. Es ist aber ein, ich würde sagen, Therapieerfolg, Dinge dann auch mal gut sein zu lassen und nicht darüber zu obsessen und dann schlechte Laune zu kriegen und dann vielleicht sogar zu Hause zu bleiben, weil irgendwas nicht so aussieht, wie es hätte aussehen sollen, sondern einfach mal zu sagen, it's fine. It's fine. Die große Trixie Mattel hat darüber mal gesprochen in einem Ding, dass sie auch ganz oft sich so gestresst hat früher und nervös war und gedacht, ach, ist das jetzt gut genug und sehe ich vielleicht schräg aus oder ist das zu viel, zu wenig, zu was auch immer, zu rechts, zu links, zu grün, zu blau. Und hat dann irgendwann für sich dieses Mantra entwickelt, they get what they get. Und honestly, life-changing. They get what they get. Das ist nicht respektlos, ne? Das ist nicht abwertend gegenüber den Leuten, die vielleicht sogar gezahlt haben, um einen zu sehen. Es geht nur darum, dass man sich nicht so wahnsinnig unter Druck setzt, dass dann am Ende vielleicht sogar, dass man sich selbst sabotiert, sondern dass man einfach sich selbst erlaubt zu sagen, hey, ich bin da, ich sehe super aus und auch wenn es vielleicht nicht 300% das ist,
was die Leute oder was ich mir als Ideal, als Perfektionistin vorgestellt habe, wie es heute aussehen muss. They get what they get and it's fine. Aber ja, das war eine Journey, tatsächlich das zu lernen, auch zu sagen, also einfach okay damit zu sein, wenn es nicht perfekt ist. Weil ich habe, also ne, da kommt so viel zusammen, da kommt Imposter-Syndrom zusammen, da kommt eben dieser schlimme Perfektionismus dazu, dann aber natürlich auch die Selbstsabotage. Ne? Ich sabotiere mich ganz oft selber. Ich prokrastiniere bis zum allerletzten Moment Dinge, oder das habe ich früher vor allem getan, und zögere das so lange hinaus, um dann kurz vorher, und wichtige Sachen auch, ne, um dann kurz vorher total durchzudrehen und dann mich so zu stressen, dass ich dann, wenn der Moment kommt, in dem ich irgendwas machen muss, abliefern muss, dann so gestresst bin, dass ich so nervös bin, dass ich es falsch mache oder dass ich verkacke oder dass ich es auch nicht genießen kann. Und das habe ich aufhören können durch Therapie auch. Ich habe dann angefangen, proaktiv an Sachen ranzugehen, mich zu organisieren, nicht alles bis auf den letzten Drücker aufzuschieben, sondern dann halt irgendwie früher gescheit damit anzufangen, vorbereitet zu sein. Und siehe da, plötzlich ging ganz vieles sehr viel einfacher. Und ich konnte viel entspannter in Situationen reingehen und es dann auch tatsächlich genießen und professioneller sein und mehr abliefern. Aber wenn es halt dann nicht perfekt war, dann auch sagen zu können, it's fine. Das ist ein großer Erfolg für mich und hat mir sehr geholfen und macht mich sehr glücklich. Genauso wie diese Lash. Fixing Spray, tatsächlich. Wir möchten, dass das Ganze super lange hält. Ich will einmal, dass es verschmilzt, deswegen machen wir jetzt erstmal ein Setting Spray. Sowas hier. Setting Spray und Fixing Spray, zwei unterschiedliche Sachen. Setting Spray sorgt dafür, dass all die Puderschichten und die Make-up-Schichten unten drunter sich wieder verbinden, dass es wieder aussieht wie, naja, nicht wie Haut bei diesen Mengen, aber als würde das zusammengehören. And yes, I use a lot. Ist aber auch eine Menge Make-up und eine Menge Gesicht. Und Fixing Spray ist tatsächlich einfach zum Betonieren. Bin das klebriger gewohnt. Das war jetzt sehr nass. Ich kenne meine anderen Fixing Sprays eher, dass du das Gefühl hast, du sprühst dir Haarspray ins Gesicht. Das war jetzt sehr feucht. Riecht auch nicht nach Alkohol, brennt auch nicht. So I'm not so sure what to think. Aber voll schön, wir haben jetzt wieder voll Dewy Radiance. Ne? Sieht nicht nach Pudermonster mehr aus. I like that. Jetzt mal gucken, ob wir hier ein Highlighter-Shade drin haben. Oh yes, Laser Light. Das ist dieses silbrige Weiß hier, das ist super. Let's take that. Mit einer kleinen Brush, mit einem kleinen Pinsel. Da gehe ich mir jetzt erstmal hier rein. I will say, die Lidschattenpaletten mag ich sehr. Die Blush-Paletten mag ich sogar noch mehr. Also, ne, die Gender X Beauty Blush-Palette. I love it very much. Wir hatten einen Lip Liner rausgelegt. Na sag mal. Ach so, bist du das hier? Yes, hier ist der Lip Liner. Und zwar Shade 254 von Mina. Wir gucken uns das an auf dem Handrücken. And that's not the shade for today, unfortunately. Wir können ihn trotzdem mal ausprobieren hier. Aber ihr seht, ne, das ist nicht hundertprozentig in der Farbwelt. Obwohl, so als Zwischenton stört er mich nicht. Wir brauchen aber natürlich was anderes. Wir brauchen was sehr Dunkles für die äußere Definition. Und so, ich hole mal schnell ein paar Liner. We have Mauve. Mauve ist gut. Ich will aber auch noch Brooklyn Thorn. Brooklyn Thorn und Mauve finde ich schon mal gut. Und da möchte ich jetzt was Helles, ein bisschen, was haben wir denn? Wir haben MAC Cream Cup. Ich glaube, Cream Cup ist mir zu nude. Ich glaube, Myth ist besser in dem Fall als Highlight. Ach, guck mal, wir haben ja noch zwei Sachen hier stehen.
haben Drip Glass Glazed von Morphe in Opalescent Orchid. Also ich meine, wenn das... That's perfection, actually. Ich hole mal schnell den Nudenton wieder runter, because that's too much. Und lasse jetzt nur die Kontur stehen und mache mir den Opalescent Orchid in die Mitte. That's perfect for today. Ich klebe jetzt schnell ein paar Steinchen, da müsst ihr nicht zugucken. Das ist einfach nur Pünktchen machen, Steinchen kleben, Pünktchen machen, Steinchen kleben. So, Steinchen sind drauf, kleinen Schönheitsfleck noch. Hier ein Muttermal, was ich gerne verstärke, und dann hier den Klassiker. Bisschen größer. So, ihr Süßen, ich glaube, das ist der Look. Ich mache jetzt schnell einen fertigen Look. Ich ziehe schnell die Haare an. Und ich will was Hochgestecktes, ne? Das heißt, Pony bleibt natürlich, wo er ist. Das ist ja auch Signature Barbie. Aber der Rest kann von mir aus gerne hier hoch irgendwo. Bin total durcheinander. Also die Türkise ist es, glaube ich, nicht. Jetzt habe ich die hier überlegt, because I like her, aber das ist irgendwie zu wenig Drag. Was mich super krass irritiert, ist, dass mir ein Headpiece fehlt. Ich habe ja dieses Pinke mit den Sachen da drauf. Und ich dachte, wenn ich das anziehe, ist das... Ah, da oben ist es, glaube ich. Okay. I mean, this is drag, aber not the right kind. Aber so langsam wird es jetzt auch mit der Zeit knapp und ich habe auf mich so die Tickets hinterlegt. Das heißt, ohne mich kommt da keiner rein von meiner Gruppe. Ja gut, da müsste man jetzt einmal kurz die Lace sauber machen. Aber die ist natürlich geil. Maybe it's her. Okay, so this one is a maybe, aber da müsste ich schnell noch dann die Lace sauber machen oder einfach was drüber legen. Fällt es nicht so auf. Ach Leute, ein Stress. Das hatte ich mir anders vorgestellt. Ich bin kurz davor zu sagen, ich gehe so. Setz mir eine Mütze auf und das war's. Okay, ich breche jetzt hier ab, weil ansonsten bin ich jetzt viel zu spät und stress mich nur. Aber jetzt gehe ich erstmal weg, weil ansonsten wird das eine Spirale. Ja, und die Spirale habe ich Gott sei Dank abgewendet bekommen, indem ich einfach mir was weniger Travestiemäßiges auf den Kopf gesetzt habe. Eine weniger travestiemäßige große Plastikperücke, sondern einfach Human Hair Unit, die irgendwie sich echter anfühlt, menschlicher anfühlt, was auch immer. Bin super happy mit dem Look, habe aber in der Aufregung vergessen, als ich mich kurz nochmal hingesetzt habe, um das Video für euch zu machen und mich zu verabschieden, das Mikro anzuschalten. Also ja, aber jetzt bin ich bereit, loszugehen und wir sehen uns dann morgen mit dem Review. Guten Morgen. Ich bin ein bisschen verkatert. Also nicht wahnsinnig schlimm, aber ich bin ein bisschen verkatert. Es war dann doch ein bisschen länger und sehr lustig und auch ein bisschen feuchtfröhlich und so. Es war eine total schöne Veranstaltung. Ich war mega, mega happy, meine Girls zu sehen im Vorprogramm. Lorelei ist aufgetreten, Naomi ist aufgetreten, Pandora ist aufgetreten. Es war super schön, die wiederzusehen, mit denen zu connecten, die mal in den Arm nehmen zu können. Es war einfach, it was nice. Und ich habe ganz viele Fotos gemacht, ganz viele Leute haben sich gefreut, dass ich da war. Das ist natürlich auch immer sehr schön. Dann war Sascha, hat das ja moderiert. Und ich habe vorher, to be honest, ne, wenn man sich den Cast anguckt, Miss Vanjie, Roxy, und auf der anderen Seite sich Sascha Velour anguckt, weiß man natürlich, das sind zwei komplett unterschiedliche Arten von Drag. Es ist auch zwei sehr unterschiedliche Arten von Persönlichkeiten, also mindestens zwei. Und ich war mir nicht so sicher, wie das zusammengehen wird. Und ich war honestly ein bisschen nervös, ob Sascha da so reinpasst, ob das für sie irgendwie funktioniert, diese Shownummer. Weil die Sachen, die sie macht, ich weiß nicht, ob ihr jemals eine Sascha Velour Show gesehen habt, und wenn nicht, dann tut euch den Gefallen, wenn das nächste Mal irgendwo ein Ticket zu kaufen ist, kauft es. Das ist das beste fucking Drag, das ich je gesehen habe auf einer Bühne, weil es super smart ist, weil es also bis ins letzte Detail ausgeklügelt ist, minutiös geplant, wahnsinnig gut geprobt.
es ist nie einfach nur ein Lip-Sync. Es ist immer eine Show, es ist immer ein Happening, es ist immer eine Message, es bringt dich immer zum Nachdenken, es macht jedes Mal emotional was mit dir. Es ist immer revolutionär in irgendeiner Art und Weise. So yes, diese Art von Schule in Zusammenhang mit so einer Las Vegas Drag Show war mir nicht klar, wie das funktionieren wird. Und sie hat es einfach in ihrer Eröffnungsrede so geil gemacht, dass sie, also in ihrem ersten Monolog, ähm, sie hat ja 100% Sascha Velour injiziert in dieses Ding. Es hatte dann plötzlich einen politischen Wert und sie hat gleichzeitig hat sie den auch rausgenommen, den Anspruch da auch rausgenommen und gesagt, Leute, wir erfinden hier heute das Rad nicht neu, die Welt brennt und wir stehen hier und klatschen für Drag, yes. Aber das ist halt auch wichtig, dass wir Spaß haben, dass wir das genießen können und so. Und morgen verändern wir dann wieder die Welt und so. Also sie hat das sehr, sehr klug, sehr intelligent gemacht und ich war wahnsinnig beeindruckt, wie immer. Und wir hatten vorher geschrieben, dass sie mich nach der Bühne kurz hinter die Show holt, dass wir uns kurz drücken können und ein bisschen quatschen können. Und wir hatten vielleicht eine Viertelstunde, also busy, aber es war total schön, die zu sehen. Und danach waren wir bei der Aftershow-Party, das war auch total cute. Zur Show muss ich sagen, es war so ein bisschen das, was ich befürchtet habe. Also ganz viele der Girls haben einfach ihr Ding gemacht und Celebrity Impersonation, was ja das Thema war jetzt nicht so das Wichtigste. Die einzigen, die das wirklich durchgezogen haben, waren Sasha to an extent, die hat Marlene gemacht, to an extent, die hat halt Sasha Velour als Marlene gemacht quasi. Roxy Andrews hat bis auf das erste Outfit, das war Haartritt, das würde Mariah nie anziehen in der Größe, aber ansonsten, it was Mariah. The hair was Mariah, die hatte alle Arm-Moves drauf, das war alles very, very, very well rehearsed und toll. Marina Summers auch einfach, ich meine, die ist eh eine krasse Performerin, aber die hat Ariana Grande gemacht und es war wirklich geil. Und es gab so ein paar Duette, auf die wir nicht vorbereitet waren, die auch mega waren. So yes. Aber ja, Vanjie hat halt einfach Vanjie gemacht. Das war nicht eine Sekunde lang Rihanna, sorry. Aber ja, auch die Mädels kochen nur mit Wasser, das war wieder schön zu sehen. So oder so, ich war very proud of my girls. Die haben sehr abgeliefert und jetzt sind wir wieder hier. Ich möchte jetzt einmal kurz dieses Elf Lipöl auftragen für den Review der Produkte, den ich euch noch schulde. Weil das habe ich gestern nicht mitgenommen. And I'm curious if I like it. Oh. Sparkly. It's cute. So, ihr Lieben, wir sprechen jetzt über die Produkte, die ich getestet habe, denn ich bin ja jetzt wieder zurück und habe sie einen Abend lang getragen. Und yes, let's do it. Eins will ich noch sagen zu der Perückensituation. Das war ja gestern, ihr habt das ja hier quasi live miterlebt, meinen kleinen Fast-Meltdown. Und ich habe da gestern im Laufe des Abends dann noch ein paar Mal drüber nachgedacht, was das genau war, was der Freakout war. Und klar, ne, die Faktoren, die ich genannt habe, spielen da natürlich mit rein, dass ich da natürlich auch unter einem Vergrößerungsglas bin, immer wenn ich in irgendeinem Drag Race-Kontext zu sehen bin und in Drag bin, dass die Leute natürlich dann erwarten, dass das verdammt gut aussehen muss. Und ne, dass natürlich da eine innere Panik losgeht in dem Moment, wo ich sehe, dass der Kleber sich hier löst und dass es patchy wird am Auge, dass ich es nicht schön verblenden kann, wie das gestern der Fall war. Da geht dann natürlich so eine Panik los und die steigert sich dann und dann irgendwann war es das. Aber ich glaube, mit all dem wäre ich fein gewesen. Ich habe das Make-up ja dann irgendwie gerettet und das war dann irgendwie alles okay. Aber in dem Moment, wo die Haare nicht richtig waren und ich merke halt, dass dass es auch wieder ein Gender-Thema ist, ne? Dass Full Drag momentan nicht funktioniert und das wäre das mit großem femininen Plastikhaar wieder irgendwie gewesen. Das wäre wieder Full Drag gewesen für mich. Dass diese reduziertere Version mit einer Human Hair Unit, die kein großes Volumen hat, mit dem Bandana und dem Headpiece, dass das irgendwie, it didn't feel fake. Und ich glaube, Full Femme Drag hätte sich fake angefühlt. So yes, da ist anscheinend bin ich da auf einer kleinen Reise momentan, anscheinend verändern sich da Dinge. Und ich finde es spannend, mir selbst dabei zuzuschauen. So, kommen wir zu den Produkten. Das Produkt, was ich von all diesen am letzten benutzt habe, also als letztes benutzt habe, tatsächlich gestern, bevor ich ins Bett bin, ist diese Maus hier, der Holy Hydration Make-up Melting Cleansing Balm von Elf. Ja, also diese Kleberei in den Brauen, wenn das nur der Stift ist, nur der kleine Uhu-Stift, der ist ja wasserlöslich, das geht immer relativ easy runter. Aber ich mache mir immer noch eine Schicht Prosade drunter, das ist ein Special Effects Kleber, der hält. Und da musst du wirklich Ölzeug drauf lassen eine Weile und immer wieder einmassieren, dass der sich langsam löst, dann musst du es so langsam rauspulen. Und mit dem Cleansing Balm war das im Nu unten. Also ich musste nicht extra nochmal liegen lassen, extra nochmal pulen. Einmal alles schön einmassiert, abgewaschen, fertig war der Lack. Auch die wasserfeste Wimperntusche, das war alles weg. Also große, klare Empfehlung und riecht auch lecker.
Die Creme fand ich auch super, mochte ich. Ich habe ja nicht alles benutzt, aber ich habe Creme benutzt. Ich glaube, ach nee, genau, die habe ich auch benutzt. Die mochte ich auch. Also meine Haut hat sich gut angefühlt den ganzen Abend. Ich habe ja dann auch noch das hier drauf geschmiert, wenn ihr euch erinnert, die Paula's Choice Pro Collagen Peptide, den Moisturizer. Alles so lange Namen, furchtbar. Die fand ich alle super. Natürlich viel zu früh zu sagen, nach einmal benutzen, ob das die Haut verändert, ob das irgendwelche Benefits hat oder nicht, aber es hat meine Haut nicht irritiert, es hat sich super angefühlt, das Make-up hat super drauf ausgesehen, so yes, alles cute. Von dem Hydra Pro Glow hat man nicht viel gesehen, den werde ich aber jetzt, glaube ich, mal mitnehmen und in mein Kit tun. Ja, ich packe den einfach mal ein und teste den mal. Ich hatte die Morphe Drip Glass Glazed, dieses Lipgloss hatte ich drauf. Ich habe es jetzt in der Handtasche gelassen, das Gloss, aber ihr erinnert euch, das habe ich mit als letztes rausgenommen. Das mochte ich sehr, das habe ich den ganzen Abend immer wieder drauf gemacht, mag den Geschmack, mag den Effekt, mochte die Farbe. Der Mini Continuous Setting Mist hier, der war super. Wie gesagt, ich war so ein bisschen erschrocken, dass der so feucht war und eben nicht dieser Haarsprayschutz, den ich erwartet habe. Und es hat alles gehalten bis zum Schluss, es sah alles super aus. Also auch hier eine Empfehlung. Und gerade wenn ihr keinen Bock habt auf dieses klebrige, haarsprayige, chemische Gefühl, maybe this is for you. Die Morphe Bronzing Drops, die Hot Shot Sun Drops. Nicht meine Farbe, aber das wussten wir vorher. Aber für Drag hat es super gepasst. Die haben eigentlich gemacht, was sie sollen. Da bin ich ehrlich gesagt leidenschaftslos. Ich habe von Elf die Rose Gold, die benutze ich eigentlich die ganze Zeit. Aber ne, die sind auch überhaupt nicht schlecht. Also das ist ein gutes Produkt, brauche ich aber nicht. Also die mache ich auch auf jeden Fall in das Giveaway. Ich habe sie einmal benutzt oder zweimal nicht. Ich habe hier ein bisschen was rausgemacht. Wenn euch das stört, ne, dann könnt ihr die einfach direkt raustun. Wenn ihr es gewinnen solltet, könnt ihr die einfach gleich weitergeben oder wegschmeißen, wenn euch das eklig ist. Damit kommen wir auch schon zu dem Pinsel. Ich finde ihn jetzt hier gerade nicht mehr. Aber ihr erinnert euch, ich habe einen Pinsel aus dem Gender X Beauty Pinsel Set rausgenommen, um den zu benutzen. Und der war super. Der hat genau das gemacht, was er soll. Den werde ich reinigen und dann in das Set zurücktun. Es ist dann der einzige ohne Verpackung. Wenn euch das eklig ist, dass ich den schon mal benutzt habe, dann könnt ihr den dann auch einfach entsorgen. Ich will aber jetzt nicht das ganze Set hier in meine Kollektion mit reinpushen, weil ich habe einfach hunderte von Pinseln, das muss aufhören. Und ich will, dass ihr die benutzen könnt. Wir machen weiter und zwar mit den Morphe Cheek Thrills Blushes. Die sind super. Also Farbe hat super funktioniert. Ich mochte auch das Finish gerne. Ich mag die Idee gerne, die Patrick Starr gehabt hat, als er diese Cheek-Clapper-Dinger für One Size entwickelt hat. Ich finde, bei Elf zum Beispiel, ihr habt mich über Dupes schon reden hören, wenn Elf Dupes inspirieren lässt von großen Firmen, wie Charlotte Tilbury eine ist, Jahre nachdem die schon mit dem Originalprodukt, das sie auf den Markt gebracht haben, wirklich Reibach gemacht haben, finde ich das wirklich komplett in Ordnung. So. Da spricht vielleicht meine kleine Punkerseele aus mir, aber da denke ich mir, meine Güte, die hat ihr Geld damit verdient und wenn man sich davon jetzt inspirieren lässt und das Produkt vielleicht sogar noch besser macht und erschwinglich für alle anderen, I don't care. Honestly, I don't care. That's fine. Patrick Starr auf der anderen Seite, One Size ist eine kleine Marke, immer noch. Bei denen ist das Geld noch nicht fett da. Die müssen noch, die sind noch ganz schön am struggeln. Und honestly dann ein Produkt von einem relativen Indie-Label so schamlos zu kopieren, wirklich 1:1, finde ich nicht so geil. Zumal die ja auch, glaube ich, mal verbunden waren. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Patrick Starr auch für Morphe gearbeitet hat. So yes. Also was heißt gearbeitet, ne? Aber halt Influencer war für die quasi einer der vielen Leute, die da Rabattcodes hatten. Sind aber cute, machen was sie sollen. One Size ist in Deutschland schwerer erhältlich als Morphe, also wenn ihr die kaufen wollt, kauft die gerne. Ist gute Qualität, kann man nicht sagen. Für die Mina-Produkte tut es mir leid, weil da haben wir ja wirklich einfach nur kurz mal den Lip Liner benutzt und der hat halt nicht zum Look gepasst, deswegen haben die jetzt gar keine faire Chance bekommen. Die werde ich mal hier noch liegen lassen. Das ist auf jeden Fall alles gut, ne? Das wissen wir schon. Mina-Produkte sind toll, die Lip Liner sind toll, die Lippenstifte sind toll, der Puder ist toll. Das könnt ihr alles kaufen, wenn euch die Farben gefallen. Das ist halt immer die Frage, passen die Farben zu euch? Und jetzt kommen wir tatsächlich zum Star des Videos. Und das sind diese 3 Paletten von Gender X Beauty. Upsi! Diese 3 hier. Ne, wir haben einmal hier Electric Aura, das ist diese relativ bunte Palette. Wir haben wieder 1, 2, 3, 5 Matte und 4 Shimmer Shades. Dann haben wir hier bei der Mic Drop Palette 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
matte Shades in so einer Neutral Brown Color Story und einen so leicht schimmerigen, leicht glitzerigen Camel Shade. Auch das ist schön. Und dann haben wir hier noch in der Pop Drop Palette 3 matte Blushes und 3 schimmerige Blush Highlighter Hybrids. Super pigmentiert, muss man dazu sagen. Und auch die finde ich wirklich mega. Also da haben sie sich wirklich wieder was, gerissen. Bei Gender X Beauty, die machen einfach super geile Sachen. Ich liebe dieses innovative Packaging auch. Ich liebe das, dass sie versuchen, Stories zu erzählen, dass es einen Retro-Vibe hat hier, der total an die 80er erinnert und so. Also ja, I'm very, very much here for these. Die werde ich auf jeden Fall weiter benutzen auch. Die behalte ich, die kriegt ihr nicht. Tut mir leid. Das sind so Sachen, an denen hänge ich und die will ich dann auch für mich behalten. Was ihr aber auf jeden Fall bekommt, ist das Brush-Set und den einen Pinsel, wie gesagt, den ich benutzt habe, den mache ich sauber und stecke ihn so dazu. Den könnt ihr also einfach weitergeben oder wegschmeißen, wenn euch das eklig ist. Aber den Rest kriegt ihr. Die sind wunderschön und super gut. So, zu den Goodies, zu den Giveaways. Also, ihr könnt ja 2 Sachen gewinnen. Ihr könnt einmal die komplette Mina PR-Box gewinnen, PR-Box, die sie mir doppelt geschickt haben. Das ist diese Maus hier. Da sind also in der Shade 254, da ist alles drin. Der Lip Liner, der Lip Glow, der Longwear Lipstick und der normale Lipstick. Die sind hier drin. Das gewinnt ihr, wenn ihr es nur auf das Paket abgesehen habt, auf dieses hier, dann schreibt gerne in den Kommentaren 254 dahinter, dann weiß ich Bescheid, dass ihr das wollt. Ansonsten, das Große bekommt dann der oder die zuerst vom Zufallsgenerator gepickt wird und der zweite bekommt dann eben das Mina-Paket. In diesem Paket hier nämlich haben wir den e.l.f. Power Grip Matte Primer. Wir haben auch 2 Mina 254 Lipsticks, einmal Longwear und einmal nicht Longwear. Dann haben wir einen e.l.f. Invisi Stick, das ist ein 50er Sunscreen. Der ist jetzt auf jeden Fall super nützlich für die kommenden Monate. Dann haben wir einen Morphe Euphoric Rush 3-in-1 Silk Blush in der Farbe Intoxicated. Das ist, glaube ich, so ein Cream Swirly, den kann man sich dann so zusammen rühren mit dem Pinsel, würde ich mal vermuten. Der ist da drin. Dann haben wir 2 von den e.l.f. Lip Oilen, den schimmerigen. Einmal mit so einem blauen Untertönchen und einmal so ein bisschen sowas Gefälligeres. Dann haben wir einmal den Morphe Hotshot, die Bronzing Drops. Dann haben wir hier die große Flasche Morphe Continuous Setting Mist, also das Setting Spray, was ich benutzt habe. Und von Kiko einen Long Lasting Color Lip Marker in der Farbe 107. Ich packe einmal kurz raus, damit wir die Farbe sehen können. Das war so ein Rosenholzton auch. Das ist wie so ein, die benutzt ihr am Ende wie so ein Edding fast. Die haben so eine spannende Spitze hier. Damit kann man sich halt die Lippen ausmalen, das hält halt dann lang. Wenn man Bock drauf hat, dass man nicht den ganzen Tag nachpinseln muss, sondern dann vielleicht einfach nur ein Lippenöl drüber macht und seine Ruhe hat, ist das eine gute Option. Und zu allem großen Abschluss noch das Pinselset, 10 Pinsel von Gender X Beauty, die Soundwave Collection, auch hier wieder das Packaging super schön. Die Sachen könnt ihr gewinnen und Teilnahme ist natürlich ganz einfach. Es ist ein YouTube-internes Gewinnspiel, ein Giveaway, das heißt, es funktioniert nur bei YouTube. Wenn ihr das Video auf einer anderen Plattform seht, dann müsst ihr jetzt nach YouTube kommen und da das machen. Ihr müsst dem Kanal folgen, ihr müsst das Video geliked haben und mir einen Kommentar unter dem Video hinterlassen, der mich verstehen lässt, dass ihr Interesse an den Goodies habt, weil nur dann nehmt ihr teil. Und ihr müsst mir so folgen bei YouTube, dass ich das sehen kann. Es gibt da eine Einstellung für, ich blende ein jetzt, wie ihr die findet und wie ihr das umlegt quasi. Das funktioniert wahrscheinlich nicht übers Handy, sondern nur über den Desktop-Computer. Wenn ihr euch da mit YouTube einloggt, dann könnt ihr das da machen. Und wenn ihr diese Dinge befolgt habt, dann nehmt ihr automatisch an der Verlosung teil. Bekannt gegeben werden die GewinnerInnen immer in der Kommentarspalte unter dem Video. Also ich mache kein großes Announcement, ich will auch die Namen nicht groß rausposaunen, manche Leute wollen das auch gar nicht, sondern ich kommentiere dann immer unter dem Kommentar in der YouTube-Kommentarspalte unter dem Video. Den pinne ich dann an, damit die Leute auch Bescheid wissen. Ich kann immer nur einen pinnen, also der Hauptgewinner wird angepinnt und schreibe dann drunter übrigens, du hast gewonnen. Also wenn euch das interessiert, wenn ihr gucken wollt, tatsächlich wer gewonnen hat, könnt ihr in die letzten Videos gucken. Wenn die Leute ihren Kommentar nicht gelöscht haben, steht er dann noch und dann steht da drunter mein Kommentar, ihr habt gewonnen. Es hat nämlich mal jemand gefragt in den Kommentaren, ob da überhaupt Gewinne mal rausgegangen sind. And yes, they do. So,
Das sind die zwei Sachen, die ihr gewinnen könnt. Einmal das große und einmal das kleine Kistchen. Ich wünsche euch wahnsinnig viel Spaß dabei und wir sehen uns nächste Woche wieder. So, ihr Süßen, ich gehe jetzt mal nach Hause. Ich muss mich nochmal hinlegen und kriege nachher Besuch und muss die Wohnung noch fit machen und so. Aber ja, ich wollte nicht das Video unbeendet lassen. Because we don't do that. Und wünsche euch eine schöne Woche. Und bis dann. Ne? Ja. Tschüss.